Und damit ganz herzlich willkommen hier zu diesem neuen Video von Selbstorientiert für Mediziner und Medizinerinnen. Wir wollen euch heute Herztöne bzw. ihre Herzgeräusche darstellen. Was ist das überhaupt? Was sind die Unterschiede? Und wie kann man das Ganze einteilen? Dabei wünschen wir euch ganz viel Spaß mit dem Video. Zuvor der kleine Hinweis: Falls ihr Bücher für die Physiologie oder generell rund ums Physikum haben wollt und natürlich alles weitere, dann guckt doch gerne mal in die Videobeschreibung hinein. Dort haben wir euch jetzt alles verlinkt, was ihr für die kommenden Prüfungen auf jeden Fall brauchen könnt. Bisschen Werbung in eigener Sache und jetzt würde ich sagen, starten wir mit dem Video. Kommen wir zunächst zu den Herztönen. Das heißt, wir wollen euch erstmal alles rund um die Herztöne erklären. Grundsätzlich ist es so, dass diese Herztöne bei der Auskultation des Herzens entstehen können und das sind ganz typische physiologische Herzakte, die entsprechend nicht pathologisch in erster Linie sind, aber natürlich auf pathologische Ereignisse hinweisen können. Dabei teilt man sie in 4 verschiedene Kategorien ein, beziehungsweise es gibt 4 Herztöne, die man grundsätzlich hören kann. Das unterscheidet sich dabei aber auch von Erwachsenen zu Kindern, ob man diese Herztöne überhaupt hört. Der erste Herzton ist dabei ein niederfrequenter Ton, das heißt, er hat so ungefähr 25 bis 45 Hertz und hat eine Dauer von 0,14 Sekunden. Das heißt, er ist eine der längsten Herztöne, die man hier hören kann. Und der ist sowohl bei Kindern als auch bei Erwachsenen immer hörbar und entsteht durch die Kontraktion der Muskulatur bei gefüllter Kammer am Beginn der Anspannungsphase. Dementsprechend nennt man ihn auch häufig den Muskelanspannungston und er passt in diesem Zusammenhang ist auch definitiv erwähnenswert, dass er im EKG meistens zur R-Zacke auftritt. Das heißt, hier haben wir eine Korrelation, die einfach vorhanden ist. Anspannungsphase, Beginn der Anspannungsphase und entsprechend dann dieser Anspannungston, der dann auch in der R-Zacke im EKG meistens simultan dann entsprechend vorzufinden ist. Und es ist so, dass sein Punktum Maximum über dem R-Punkt und der Herzspitze liegt. Das ist definitiv noch wichtig hier zu erwähnen in diesem Rahmen. Und er hat dementsprechend eine sehr wichtige Folge bei der Analyse bzw. Anamnese und bei den Befunden eines Patienten, damit man hier entsprechend dann auch befinden kann, ob ein Patient gesund ist. Ein paukender Herzton weist beispielsweise typischerweise auf verschiedene Stenosen hin. Das wollen wir euch aber in anderen Videos noch erklären. Falls euch das interessiert, schaut da gerne auf unserem Kanal vorbei. Der zweite Herzton, da geht es um einen höher frequenten Ton, der meistens über 0,11 Sekunden dauerlich hörbar ist und beim Gesunden auch immer hörbar ist. Und hier geht es darum, dass der Schluss der Semilunarklappen, der Aorta und des Truncus pulmonalis der Grund für diesen Herzton sind und entsprechend entsteht er am Ende der Austreibungsphase und ist dementsprechend nicht der Anspannungston, sondern der Klappenschlusston. Das kann man sich praktisch merken, diese beiden Töne sich gegenüberstellen und er tritt zeitgleich, beziehungsweise er stellt im EKG die T-Welle dar, da simultan aus dem EKG entsprechend hervor. Wichtig ist, dass es rein theoretisch auch zur Spaltung des zweiten Herztons kommen kann. Das passiert bei tiefer Inspiration und da ist es dann so, dass der Aortenklappenschluss dem Pulmonalklappenschluss etwas vorausgeht. Dementsprechend kann man physiologisch auch 2 Herztöne des zweiten Herztons entsprechend sehen. Einfach nur, damit ihr das einmal gehört habt. Das ist durchaus möglich und dementsprechend auch hier durchaus hervorhebenswert. Und hier ist es so, dass der zweite Herzton sein Punktum Maximum über der Herzbasis und dem R-Punkt hat. Der dritte Herzton, und da haben wir jetzt das erste Mal eine Besonderheit, ist beim gesunden Erwachsenen nämlich nicht mehr hörbar. Er ist, wenn, aber nach dem zweiten Herzton zu hören und bei Kindern und Jugendlichen kann er durchaus typischerweise auch bei gesunden Kindern und Jugendlichen auftreten und repräsentiert die Füllung des linken Ventrikels in der Diastole. Es kann aber entsprechend dadurch, dass man hier diesen Ton hört, darauf hinweisen, dass es entsprechend zu einer diastolischen Ventrikelfüllung kommt und dementsprechend bei einer Mitralinsuffizienz, bei einer Herzinsuffizienz oder bei einer Ventrikeldilatation auftreten. Das ist also ganz wichtig, weil hier dann entsprechend dieses Blut auf ein versteiftes oder zum Beispiel auch auf eine gedehnte Ventrikelwand tritt und dementsprechend hört man dann praktisch dieses Schlaggeräusch des einströmenden Blutes
und das ist dann entsprechend der Grund für einen dritten Herzton, der typischerweise physiologisch beim gesunden Erwachsenen eigentlich nicht auftritt. Der vierte Herzton ist ein Ton, der direkt nach dem ersten Herzton einsetzt und dementsprechend dann auch dort zu sehen ist. Es ist ein leiser Vorhofton und beim Erwachsenen auch nicht hörbar. Er kann entsprechend hier in diesem Fall dann einen Hinweis auf linksventrikuläre Hypertrophie, eine arterielle Hypertonie oder entsprechend auch eine Aortenstenose sein. Das sind entsprechend typische Folgen, die hier auftreten. Bei Kindern ist er typischerweise physiologisch und tritt dann entsprechend auf. Er wird ja durch die aktive Vorhofkontraktion bei erhöhtem Füllungsdruck des Ventrikels entsprechend provoziert und ist da dann auch zu hören. Also, ihr merkt, alle 4 Herztöne können von Kindern und Jugendlichen gehört werden, auch bei gesunden Kindern und Jugendlichen. Bei Erwachsenen hingegen ist es so, dass der erste und zweite Herzton gehört werden können und auch gehört werden muss, aber entsprechend der dritte und vierte Herzton auf eine Krankheit hinweisen können. Kommen wir jetzt zu den Herzgeräuschen und wir wollen euch insbesondere diese Herzgeräusche einmal abgrenzen zu den Herztönen. Was sind da überhaupt die Unterschiede? Kommen wir erst zu den Herztönen. Herztöne sind hörbar bei der Auskultation des Herzens und dabei liegt so ein Herzton typischerweise im Schwingungsbereich zwischen 15 und 150 Hertz. Dabei ist es so, dass es ja 4 verschiedene Töne gibt und diese dann entsprechend auch in einem Phonokardiogramm hörbar sind. Das ist ein physiologischer Prozess, diese Herztöne, die dann entsprechend hörbar sind. Auskultation der Taschenklappe bzw. die Auskultation der Mitralklappe können genutzt werden, um entsprechend dann diese Töne hörbar zu machen und teilweise muss man dafür entsprechend bestimmte Lagen hervorrufen. Bei der Auskultation der Taschenklappe ist es so, dass man da mit einem leicht vorgebeugten Körper arbeitet. Bei der Auskultation der Mitralklappe bringt man den Patienten oder die Patientin in eine leichte Linksseitenlage. Und falls nötig, müssen entsprechende Atemmanöver bei Ex- und Inspiration gemacht werden, um dann bestimmte Herztöne hörbar zu machen. Aber das sind typischerweise alles physiologische Prozesse. Und da haben wir jetzt auch schon den entscheidenden Unterschied bei Herzgeräuschen. Diese weisen nämlich auf einen Defekt der Herzklappen oder Stenosen hin. Es ist ein pathologischer Prozess, der entsprechend durch veränderte Strömungsdynamiken beziehungsweise auch durch veränderte Klappengeräusche dargestellt werden kann, beziehungsweise auftreten kann. Und diese Herzklappenfehler, die als Ursache, beziehungsweise auch die Hämodynamik, die als Ursache da entsprechend auffällt, ist der Grund, warum wir dieses pathologische Geräusch, das Herzgeräusch hören. Und das ist insbesondere natürlich bei Erwachsenen mit entsprechenden Vorerkrankungen oder mit entsprechenden Erkrankungen vorhanden. Es ist auch hier wieder möglich, und das ist bei den Herztönen ja auch so, wir haben ja bei den Herztönen den dritten und vierten Herzton, der bei jungen Kindern oder bei Jugendlichen noch gehört werden kann. Bei den Herzgeräuschen ist es hier auch so, bei großer Anstrengung ist es durchaus typisch, dass in Kindern oder bei Jugendlichen diese Herzgeräusche immer noch gehört werden können und das auch physiologisch sein kann. Also hier der ganz wichtige, entscheidende Unterschied. Herzgeräusche sind insbesondere bei Erwachsenen pathologisch. Das muss man hier definitiv nochmal hervorheben. Und es gibt durchaus verschiedene Herzgeräusche, die man grundsätzlich nach der systolischen Herzgeräuschen einteilen kann. Die diastolischen Herzgeräusche kann man natürlich hören und auch sonstige Herzgeräusche, die zum Beispiel als akzidentelles Herzgeräusch bezeichnet werden. Und diese verschiedenen Geräusche werden dann entsprechend auch durch verschiedene Lautstärke-Differenzierungen hervorgehoben und das ist dann entsprechend wichtig für die Diagnostik und dann entsprechend auch die späteren Befunde, die daraus abgeleitet werden können und die dann in verschiedenen Krankheitsbildern sich wiederfinden. Und damit soll es auch gewesen sein, grundsätzlich zu dem Video. Wir wollen euch trotzdem das Wichtigste nochmal zusammenfassen. Bei den Herztönen ist es so, man kann zwischen 4 Herztönen unterscheiden. Der erste und zweite Herzton wird bei allen, bei Kindern, Erwachsenen und auch bei Jugendlichen gehört. Der dritte und vierte Herzton ist typischerweise physiologisch bei Kindern und Jugendlichen hörbar, bei einem gesunden Erwachsenen eigentlich allerdings nicht. Der erste Herzton ist ein niederfrequenter Ton, der infolge der Kontraktion der Muskel bei gefüllter Kammer am Beginn der Anspannungsphase auftritt. Das
ist typischerweise der Anspannungston und geht zeitgleich mit der Erzhacke einher. Der zweite Herzton geht zeitgleich mit der T-Welle einher und basiert auf dem Schluss der Semilunarklappen der Aorta und dem Truncus pulmonalis am Ende der Austreibungsphase. Deswegen haben wir hier auch die typische Bezeichnung als Schlusston. Dabei ist das ein höher frequenter Ton, der meist über 0,11 Sekunden dauert. Der dritte Herzton findet sich beim gesunden Erwachsenen typischerweise nicht mehr vor. Aber er kann einen Hinweis auf eine Störung der linken Kammer, diastolischen Ventrikelfüllung bei Mitralinsuffizienz, Ventrikeldilatation und Herzinsuffizienz sein. Und beim vierten Herzton ist es jetzt so, dass es ein leiser Vorhoffton beim erhöhten Füllungsdruck ist. Dieser ist direkt gefolgt vom ersten Herzton und er ist als Hinweis auf eine linksventrikuläre Hypertonie, arterielle Hypertonie oder eine Aortenstenose entsprechend in der medizinischen Diagnostik relevant. Der Unterschied zu Herzgeräuschen ist jetzt, dass Herztöne typischerweise physiologisch sind und bei der Auskultation des Herzens hörbar sind und entsprechend ja auch je nachdem, wie bestimmte Vorerkrankungen vorhanden sind, dann entsprechend auch auf verschiedene Krankheiten hinweisen. Bei Herzgeräuschen handelt es sich um rein pathologische Geräusche beziehungsweise um einen rein pathologischen Hinweis auf einen Defekt der Herzklappen oder Stenosen der Blutgefäße und einer veränderten Strömungsdynamik, welche entsprechend dann bei Kindern durchaus noch auftreten kann, auch physiologisch entsprechend durch besondere Anstrengungen, die beispielsweise hier stattfinden. Und damit soll es gewesen sein von diesem Video. Falls es euch gefallen hat, lasst doch gerne ein Like da. Gerne könnt ihr unseren Kanal auch kostenlos abonnieren, das unterstützt uns riesig, ist für euch aber auch eine super Hilfe, weil ihr die neuesten Medizinvideos direkt in eure Abo-Box bekommt. Und ansonsten würden wir uns riesig freuen, wenn ihr mal die Links in der Videobeschreibung auscheckt. Das ist ein bisschen Werbung für die Bücher, die wir euch empfehlen. Und ansonsten soll es so gewesen sein. Haut rein, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder und ciao.